Hallo, heute spielen wir wieder ein Spiel. Und zwar, welche Superkraft würdest du lieber haben? Aber es gibt immer einen Twist. Also, die erste Option ist, dass wenn du, das bist du, wenn du niest, Hatschi! Ja, mit einem Niesen, Hatschi! Kannst du alle Pflanzen, das ist hier in grün, eine Pflanze mit Blättern, das sind Blätter. Alle Pflanzen in deinem Zimmer, ja, also in einem Haus, gibt es verschiedene Zimmer. Hier ist ein Zimmer, hier ist ein Zimmer, hier ist ein Zimmer. Und alle Pflanzen, das ist eine Pflanze, kannst du gießen. Wie mit einer Gießkanne. Das ist eine Gießkanne. Hier. In der Gießkanne ist Wasser. Und du kannst die Pflanzen gießen. Aber das Wasser kommt aus deinen Ohren. Okay? Also hier, das Wasser kommt aus deinen Ohren. Aber es geht in die Pflanze, zur Pflanze. Die andere Option ist, dass du, wenn du hüpfst, hoch und runter, du hüpfst, du springst kurz, vom Boden, hier ist ein bisschen Abstand, du hüpfst kurz in die Luft, hoch, mit einem Hüpfen, mit einem kleinen Hüpfer, kannst du alle Lichter, ein Licht, hier ist eine Glühbirne, alle Lichter, hier ist ein Licht, hier ist ein Licht, alle Lichter kannst du ausschalten, okay, also, dass sie nicht mehr scheinen, sondern alles dunkel, alles dunkel ist. Aber du musst kurz rufen, laut sagen, rufen. Licht aus Zauberhüpfer. Okay, das ist dein Zauberspruch. Also ist beides nicht so super, Aber ich glaube, Option 1 könnte ganz witzig sein. Und vielleicht, es ist einfach, die alle Pflanzen, zu gießen. Ich glaube, das ist okay. Auch wenn es aus den Ohren, kommt. Was würdet ihr wählen? 1 oder 2? Schreibt einen Kommentar unter das Video. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann klickt auf Gefällt mir, auf den Daumen nach oben und auf den Abonnieren-Button und die Glocke, ding, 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 die Glocke, um mehr Videos zu sehen. Und wenn ihr jemanden kennt, diese Person, mag vielleicht auch das Video sehen,
dann teilt den Link zum Video mit der Person. Und wenn ihr bis jetzt das Video geschaut habt, dann schreibt einen Kommentar mit einem Emoji mit einer Pflanze. Ja, mit einer Pflanze. Ja, das ist eine Pflanze mit vielen Blättern. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.